Eine neue Innovation in der Tynkos Produktfamilie der Stauförderer. Nun der wartungsfreie Zahnriemen, hier im Fördersystem integriert. Vergessen Sie Kettenspannung, vergessen Sie Kettenschmierung. Wenn Sie es wünschen, jetzt für Sie erhältlich der Förderer mit Zahnriemen. Lediglich die Friktionszahnräder sind als neues Ersatzteil verbaut. Es entfällt der Kettenspanner, wie schon gesagt. Und alle Module, die mit dem bekannten Kettensystem erzeugt werden können, können ebenso mit diesem Zahnradsystem und Zahnriegensystem erzeugt werden.